Also, es gibt eine Zufallsmaschine und die spuckt uns Worte aus und wir versuchen zu diesen Worten, quasi gegeneinander, einen Song zu finden, in dem dieses Wort vorkommt. Okay. Challenge X-Sängerin übrigens. Aber du kennst es doch, wenn man so ein bisschen mitsingt und nicht textig ist, dann macht man so... Ja, aber wir werden sehen. Okay, es geht los. Runde 1. Grown. Grown? I'm a grown woman. I can do whatever I want. Hier Beyonce. Ja, das wäre jetzt auch der Song gewesen, der mir eingefallen wäre. Grown. Oh Gott, das hält mir keines weiter an. Grown, du kommst rein. Ich komm gleich rein. Ich brauche ja noch ein paar. Hi. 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 Space Taxi to the Sky. Das wird der als erster Einricht. Ich bin aus München, das hat Bulli gemacht. Stimmt. Und was fällt dir ein? Gar nichts. Der Punkt geht an dich. Das kann ich nicht übertreffen. Wirklich. Location. Was, Nicole? Location? Location. Ähm. Boah. Auf gar keinen. Es gibt keinen einzigen Song, in dem das mal Location vorgab. Ähm. Location? Nee. Nein. Nee, oder? Ich habe mir gerade überlegt, was könnte mir Beklopptes einfallen. Nicht mal mir fällt was ein. Mir fällt auch nichts ein. Komm, wir machen weiter. Bye. Bye. Bye, bye. Hollywood Hills, I'm gonna. Sehr gut. Ich hätte so, bye, bye, bye. I'm gonna be over you. Just another playin' in the game. Ich würde sagen, wir sind echt, wir betteln uns gerade ganz schön. Also, aber hallo. Eis. Eis. Eis, baby. Gut bist du. Eis, Eis, baby. Sehr gut. Oder Eis von Augen. Geht auch. Da gibt's dieses Billy-Eye. Eis in your ocean, ice. Weiß ich nicht. Ja, aber da war auf jeden Fall Eis drin. Ist okay, oder? Zählt. Zählt. Praise. Praise? I'd like to praise you like a shoe. Voll gut. Den Moriah Carey noch rausgeholt am Ende war mit Tina auch. Geil, bist du gut? Weiß ich auch nicht. Power. Power. I got the power. Ja. Die ist gut. Die ist ja, du zockst mich hier richtig ab. Es tut mir leid. You got the power over me. Okay. Puh, gerade noch. Ein bisschen Ehre. Da hab ich noch gerettet. Lost. Lost. These are the things, the things we lost. The things we lost in the fire, fire, fire. Okay, du hast gewonnen. Ich bin raus. Huch. Aber es war gut. Mir macht sowas tatsächlich Spaß. Cheyenne und ich, meine Schwester und ich, wir spielen das ab und zu. Aha, sagst du jetzt. Na hinterher. Jetzt am Nachhinein wieder. Jam FM. Deine Nummer 1 für neue Musik.